Messi spielt seit seinem 13. Lebensjahr für Barca und holte seitdem 9-mal die Spanische Meisterschaft, 8-mal den Spanischen Superpokal, 6-mal die Copa del Rey, 4-mal die Champions League, 3-mal den UEFA Supercup und 3-mal die FIFA-Club-Weltmeisterschaft. Zudem war er seit der Saison 2008-09 jedes Jahr Vereinsinternator-Schützenkönig, mehr zu Lionel Messi und dem FC Barcelona.